Guten Tag alle, ich heiße Anthony und ich bin ein Ingenieurstudent im letzten Jahre in NCISA. Heute werde ich Ihnen präsentieren meine Vorstellung zur Wirtschaft und Innovation. Übersicht. Ich werde Ihnen die Teile starker Standard, Global Akteur und Leitmärkte und Innovationen vorstellen. Und ich werde am Ende über nachhaltige Ökonomie, digitaler Wandel und attraktiver Arbeitsmarkt sprechen. Ich werde präsentieren starker Standard. Deutschland ist die größte Volkswirtschaft der Europäischen Union und nach den USA, China und Japan die viertgrößte der Welt. Ihre Wettbewerbsfähigkeit und globale Vernetzungen verdankt die deutsche Wirtschaft einer starken Innovationskraft und hoher Exportorientierung. In den umsatzstarken Branchen Automobilbau, Maschinen- und Anlagenbau, in der Chemieindustrie sowie in der Medizintechnik macht der Export weit über die Hälfte des Umsatzes aus. Viele Unternehmen sind auf dem Weg zur Industrie 4.0 mit der speziellen Digitalisierung der Fertigungstechnik und der Logistik vorangetrieben wird. Die positive wirtschaftliche Dynamik hat zu einer günstigen Entwicklung des Arbeitsmarktes geführt. Deutschland gehört zu den Ländern mit der höchsten Beschäftigungsquote in der EU und ist das Land mit der prozentual geringsten Jugendarbeitslosigkeit. Dort sehen wir zwei Roboter mit 4.0. Aber was ist das 4.0? Was ist Industrie 4.0? Für Industrie 1.0 haben wir die Dampfmaschine. Die Kraft des Dampfes erhöht die Muskelkraft des Menschen. Dies wird die Produktion und Transportkapazitäten erhöhen. Die körperliche Arbeit wird erleichtert für die Wartung und den Betrieb der Maschinen sind jedoch technische Fähigkeiten erforderlich. Für 2.0 werden die Montagelinien angesagt. Es ermöglicht die Herstellung eines Produkts in großen Mengen. Die daraus resultierende Innovation ist die Arbeitsteilung. Jeder Arbeitnehmer hat seine eigene Aufgabe im Zusammenhang mit der nächsten zu erledigen. Es ermöglicht gering qualifizierten Menschen Arbeit in Fabriken zu finden. Mit der nächsten Version 3.0 werden die Maschinen elektronisch gesteuert, programmiert und automatisiert. Einfachaufgaben werden von Maschinen mit hoher Geschwindigkeit ausgeführt. Die Produktivität steigt und die Kosten sinken. Diese Automatisierung entlastet den Menschen von monotonen Aufgaben, aber die verlorenen Jobs werden durch neue wettgemacht. Wir kommen endlich zu Industrie 4.0.
Die Maschinen arbeiten miteinander. Die Maschinen organisieren die Produktionsprozess autonom. Menschen kommunizieren intuitiv mit Maschinen, verbessern Prozess und arbeitet mit Robotern. Die Arbeit wird vielseitiger und kreativer, erfordert jeder Qualifikation. Deutschland engagiert sich aktiv in der Gestaltung der Globalisierung und setzt sich für ein nachhaltiges globales Wirtschaftssystem ein, das faire Chancen für alle bietet. Deutschland gehört zu den 12 Ländern, die 2002 den Euro als Bargeld eingeführt haben. Die Finanzmarktkrise sowie die nachfolgende Schuldenkrise haben die gesamte Eurozone getroffen, auch Deutschland. Die Bundesregierung hat daraufhin mit einer Doppelstrategie die Neuverschuldung gestoppt und Maßnahmen zur Stärkung der Innovationskraft ergriffen. Erstmals seit 1969 kann seit 2014 ein ausgeglichener Bundeshaushalt präsentiert werden. Das strukturelle Rückgrat der Wirtschaft bildet mit mehr als 99% aller Firmen der Mittelstand. Ich erzähle Ihnen über das Netz. Zum Bundesministerium für Wirtschaft und Energie, BMWI. Wir finden dort Schwerpunkte und Initiativen. Für Arbeitsagentur, wir finden Arbeitsmarktdaten und Stellenbörsen. Und für virtuelles Welcome Center, wir finden Anlaufstelle für internationale Arbeitssuchende mit Infos zu Arbeiten in Deutschland. Hier wir sehen die bedeutendste deutsche Börse hat ihren Sitz in Frankfurt am Main. Zum Abschluss dieses ersten Teils werde ich Ihnen etwas über die Aktor und Instrument erzählen. Jetzt ich spreche über Aktor und Instrumente. Zuallererst haben wir der Bundesverband der deutschen Industrie. Er vertritt die Interessen von über 100.000 Industrieunternehmen. Er verfügt über ein weit verzweigtes Netzwerk auf allen wichtigen Märkten und in internationalen Organisationen. Wir haben die deutsche Auslandshandelskammern. Die deutschen Handelskammern ist eine Delegation und Repräsentanten der deutschen Wirtschaft bilden ein Netz mit 130 Standorten in 90 Ländern. Jetzt wir haben deutsche Auslandsvertretungen, die 227 Botschaften und Konsulate bilden mit den HK und GTI die dritte Säule, die deutsche Außenwirtschaftsförderung. Jetzt wir haben die DHK, der Deutsche Industrie- und Handelskammertag ist die Dachorganisation der
80 deutschen Industrie- und Handelskammern. Dann gehören 3,6 Millionen gewerbliche Unternehmen an. Und jetzt wir haben das DIW. Das DIW, Deutschen Institut für Wirtschaftsforschung in Berlin, ist das größte der zahlreichen deutschen Wirtschaftsforschungsinstitute. Jetzt wir haben die GTI. GTI ist Germany Trade and Invest, ist die Wirtschaftsförderungsgesellschaft der Bundesrepublik Deutschland. Mit über 50 Standorten weltweit unterstützt sie deutsche Unternehmen bei ihrem Weg ins Ausland, wirbt für den Standort Deutschland und begleitet ausländische Unternehmen bei der Ansiedlung in Deutschland. Und für Ende, wir haben Rat für nachhaltige Entwicklung. Zu den Aufgaben von der Bundesregierung berufenen Rates für nachhaltige Entwicklung gehört die Entwicklung von Beiträgen zur Umsetzung der nationalen Nachhaltigkeitsstrategie. Für die zweite Teil ist globale Akteur. Deutschland ist ein exportorientiertes, international stark verflochtenes Industrieland mit einem ausgeprägten Exportsektor. In den jährlichen Rankings der Welthandelsorganisation gehört Deutschland nach China und den USA regelmäßig zu den 3 größten Exportnationen weltweit. Jeder zweite in Deutschland erwirtschaftete Euro wird durch Auslandsgeschäft verdient. Annähernd jeder 4. Arbeitsplatz hängt vom Export ab. In der Industrie sogar jeder 2. Über 1 Million Unternehmen sind im Außenhandel tätig. Jetzt, ich werde Ihnen von der Wirtschaftsleitung erzählen. In Erste, wir haben den USA, in 2 China, 3 Japan und 4 Deutschland. In USA ist Erste mit 18.000 Milliarden Dollar von Bruttoinlandsprodukt. In Deutschland ist die vierte mit 3.000 Milliarden Dollar. Deutsche Unternehmen genießen international einen ausgezeichneten Ruf. Sie stehen für das weltweit als Qualitätssiegel geschätzt Made in Germany. Als 4. größte Wirtschaftsmacht der Welt ist Deutschland besonders exportorientiert. Jetzt erzähle ich Ihnen von den größten deutschen Unternehmen. Hier sind die Zahlen für 2017. Wir haben einen Umsatz von Millionen Euro. In den ersten 3 haben wir Volkswagen mit 214.000 Millionen Euro. In 2 wir haben Daimler mit 107
6.000 Euro und in 3 wir haben Allianz mit 120.000 Euro. Jetzt die Engagement für fairen und freien Welthandel. Die Partnerländer der Europäischen Union sind mit einem Anteil von 56% der Gesamtexport der wichtigste Zielmarkt. Traditionell größtes deutsches Exportland ist Frankreich. Seit 2015 stehen allerdings die USA auf Platz 1. Die Volksrepublik China, die Niederlande und das Vereinigte Königreich folgen auf den nächsten Plätzen. Aber wie entwickelt sich die Wirtschaft in Deutschland? Ich erzähle Ihnen von der OECD. In ihrem Wirtschaftsausblick analysiert die Organisation für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung mit Sitz in Paris zweimal jährlich die wichtigsten wirtschaftlichen Trends und die Aussichten in den 34 OECD und Schwellenländern für die kommenden 2 Jahre. Die Gesamtbeurteilung geht davon aus, dass die Weltwirtschaft 2018 um 3,5% wächst. Das wäre die höchste seit 2010 verzeichnete Rate. In 2019 soll sich das Wachstum wieder abwecken. Als Dreischeibe des Welthangs gilt das Messewesen. Der Messeplatz Deutschland ist weiter die Nummer 1 bei Organisation und Durchführung internationaler Messer von der global wichtigen Brand-Events finden 2/3 in Deutschland statt. Zu den rund 150 internationalen Messen und Ausstellungen kommen jedes Jahr 10 Millionen Besucher. Deutschland ist zugleich Platz für europäische und Weltgüterströme. Durch kein anderes Land der EU werden mehr Güter transportiert. Etwa ein Drittel des Umsatzes der 10 wichtigsten Logistikmärkte in der EU wird in Deutschland erbracht. 3 Millionen Menschen sind mit Logistik befasst. Ein Tor zur Welt in der Hamburg-Hafen, in dem Jahr rund 9 Millionen Standardcontainer umgeschlagen werden. Deutschland setzt sich für offene Märkte und einen fairen und freien Handel auf der Grundlage klarer und wirtschaftlicher Regeln ein. Dieses Ziel verfolgt Deutschland unter anderem mit der 3 Säulen der Außenwirtschaftsförderung, den 267. deutschen Ausländervertretungen, den Büros der 130 Ausländerkammern, Delegationen
und Repräsentanten der deutschen Wirtschaft in 90 Ländern sowie der Geschäft für Außenwirtschaft und Standortmarketing Germany Trade und Invest. Sie unterstützen mittelständische Unternehmen gezielt dabei, Auslandsmärkte zu erschließen und wirken darauf, die Rahmenbedingungen zu verbessern. Bei der Ausgestaltung der Regeln für den internationalen Handel, bei der Regulierung der Finanzmarkt, beim Management von Geld und Währung engagiert sich Deutschland an der Mitgestaltung der Globalisierung. Und dann, ich spreche von die dritte Zeile Leitmarkt und Innovationen. Die wirtschaftliche Stärke Deutschlands beruht entschieden auf der Leistungskraft der Industrie und ihrer Innovationsfähigkeit. Vor allem die Automobilindustrie mit 800.000 Beschäftigten gilt als eine Paradedisziplin des Made in Germany. Mit ihren 6 starken Marken Volkswagen, BMW, Daimler, den VW-Marken Audi und Porsche sowie Opel Gruppe SA gehört die Automobilindustrie zu den Subpferden der globalen Mobilbranche. Um diese Wettbewerbsfähigkeit zu sichern, investieren die deutschen Unternehmen Milliardenbeträge in Forschung und Entwicklung, Digitalvernetzung, assistiertes und autonomes Fahren. Es heißen die Megatrend der automobilen Fortbewegungen global gesehen, produzierten die deutsche Automobilkonzerne mit ihren hohen Anteilen in den Marktsegmenten der oberen Mittelklasse und der Oberklasse 2017 rund 17 Millionen Pkw, 2 von 3 Autos deutscher Hersteller wurden im Ausland produziert. Jetzt ich spreche von Wegmarken. Zuerst in den Jahren 1955 haben der 1 Millionste Volkswagen Käfer läuft am 5. August in Wolfsburg vom Band. Das Auto wird zum Sinnbild und zum absoluten Verkaufsschlager des sogenannten Wirtschaftswunders. In 1969 in Toulouse in Frankreich wird als deutsche-französisches Gemeinschaftsprojekt das Airbus-Konsortium gegründet. Heute ist Airbus als der zweitgrößte Flugzeughersteller in der Welt. In 1989 mit der Postform 1 beginnt die Privatisierung der Reisungsbehörde, Deutsche Bundespost. Die Privatisierung gilt als eine der größten Reformen der deutschen Wirtschaftsgeschichte. In den Jahren 1990 die Treuhandanstalt hat die Aufgabe, binnen weniger Jahre die ehemals sozialistische DDR-Planwirtschaft mit vielen tausend volkseigenen Betrieben in eine Marktwirtschaft umzuwandeln. Von 1990
1848 bis 1998 ist die D-Mark als Buchgeld bis 2001 als Bargeld die Offizialwährung. Am 1. Januar 2002 wurde sie abgelöst in Deutschland und 11 anderen EU-Ländern kommt der Euro. Im Januar 2018 erreicht der deutsche Aktienindex DAX sein bisheriges Allzeithoch von 14.000 Punkten. Er spiegelt die Entwicklung der 13. größten, umsatzstärksten deutschen Unternehmen wider. Wie entsteht Innovation? Innovation ist gleichbedeutend mit Veränderung. Neue Produkte entstehen und werden erfolgreich vermarktet. Für die exportierte Schweizer Maschinen-, Elektro- und Metallindustrie sind Innovationen der Schlüssel, um sich auf dem hart umkämpften Weltmarkt von der Konkurrenz abzuheben. Aber woher stammen Innovationen? Erfolgreich Unternehmen entwickeln in einem systemischen Prozess brillant Ideen. Die verschiedenen Phasen und Erfolgsfaktoren werden in diesem Film erklärt. Innovation bedeutet Wandel. Neues wird geschaffen und erfolgreich auf dem Markt eingeführt. Die Innovationskraft ist ein wichtiger Erfolgsfaktor in der Schweizer Industrie. Das Marktumfeld ist anspruchsvoll, der internationale Wettbewerb ist intensiv und die Standort- sowie Lohnkosten in der Schweiz sind hoch. Die Herausforderung: viele Produkte sind kopierbar und Erzeugnisse aus Billiglohnländern erhöhen den Konkurrenzdruck. Die Margen verringern sich zunehmend. Innovationen sind der einzige Weg, um nachhaltig die Wettbewerbsfähigkeit und Rentabilität zu verbessern. Doch wie entstehen Innovationen? Der Innovationsprozess lässt sich in 3 Phasen gliedern: die Ideenfindung, die Produktentwicklung und die Markteinführung. Jede erfolgreiche Innovation beginnt mit einer zündenden Idee. Ideen entstehen aus Markt- und Kundenbedürfnissen oder auf Grundlage neuer Technologien. Dabei werden Vorschläge, Wünsche und Erfahrungen gesammelt und ausgewertet. Die Produktidee muss zur Firmenstrategie passen, Angebotslücken schließen oder die Kundenbasis erweitern. Wichtig hierbei: die Idee muss einen Neuheitswert besitzen, zur Erweiterung des Produktportfolios beitragen und sich von Konkurrenzideen abheben. Auf die Ideenfindung folgt die eigentliche Produktentwicklung. Diese besteht aus 3 Etappen, jede mit einem erfolgskritischen Meilenstein. Die Konzeptphase endet mit dem Nachweis der technischen Machbarkeit. Im Hauptprojekt wird ein Prototyp realisiert. Anschließend belegt die Nullserie, dass aus der Idee ein verkaufsfähiges Produkt werden kann. In der Konzeptphase wird das Lastenheft erstellt. Dieses listet die Anforderungen an das neue Produkt in Bezug auf Marktleistung und Technik auf. Basierend auf dem Lastenheft wird ein detailliertes Pflichtenheft erstellt. Dieses zeigt zu jeder Anforderung einen oder mehrere Lösungswege auf. Auch ein Marketingkonzept darf nicht fehlen. Wichtig ist, dass in der Konzeptphase zusätzlich die Patentlage geklärt wird. Mit dem Pflichtenheft als Grundlage wird im Hauptprojekt ein Prototyp realisiert und idealerweise direkt beim Kunden getestet. Entscheide zu Make or Buy ermöglichen Partnerschaften mit Lieferanten, wenn die benötigten Technologien oder Fertigungsverfahren im Unternehmen noch nicht vorhanden sind. In dieser Phase wird auch der Weg für die Markteinführung geebnet, und zwar mit technischen Dokumentationen sowie Produktions- und Verkaufsvorbereitungen. Die letzte Phase der Produktentwicklung umfasst die Produktion der Vor- oder Nullserie. Dabei werden notwendige Investitionen getätigt, zum Beispiel ins Lieferantennetzwerk oder in die eigene Fabrik.
Anhand von Feldtests in wichtigen Marktregionen werden allfällige Produktmängel behoben. Ziel der Nullserie ist das verkaufsfähige Produkt. Zu guter Letzt beginnt die Markteinführungsphase mit der Vorbereitung des Produktionsstartes. Gleichzeitig werden Marketing- und Verkaufsunterlagen erstellt und Produktschulungen durchgeführt. Somit ist alles bereit für die entscheidende Phase des Innovationsprozesses, den Verkaufsstart und die Markteinführung in den Zielmärkten. So viel zur Entstehung von Innovation. Doch was sind die Erfolgsfaktoren im Innovationsprozess? Entscheidend für den Erfolg ist die Zusammensetzung des Projektteams. Dieses sollte interdisziplinär mit Experten aus Beschaffung, Technik, Produktion und Marketing zusammengesetzt sein. Zusätzlich erhöht die Zusammenarbeit mit externen Partnern die Erfolgsaussichten. Kunden und Lieferanten sind wichtige Partner in Innovationsprojekten. Von großer Bedeutung ist auch die Zusammenarbeit mit Hochschulen und Forschungsinstituten. Sie ergänzen fehlende Kenntnisse zu neuen Technologien und Methoden. Ausgezeichnete Hochschulen mit hoher Technologiedichte sind ein Standortvorteil der Schweiz. Projekte zwischen Unternehmen und Hochschulen werden von der Kommission für Technologie und Innovation bzw. der InnoSwiss unterstützt. Auch Kantone und Stiftungen fördern die Zusammenarbeit. Die Erfahrung zeigt, dass die Zusammenarbeit mit externen Partnern die Erfolgsaussichten eines Innovationsprojektes erhöhen. Sie werden schneller realisiert, womit auch die Entwicklungskosten sinken. Zudem fließt dadurch neues Wissen in das Unternehmen. Swissmem hat für ihre Mitgliedfirmen Innovationscoaches im Einsatz. Diese unterstützen sie bei Innovationsvorhaben und bei der Suche nach geeigneten Partnern. So leistet Swissmem einen Beitrag zur Innovationskraft der Schweizer MEM-Industrie. Nachhaltige Ökonomie. Deutschland gehört zu den nächsten Industriestädten der Welt. Dies ist das Ergebnis einer internationalen Vergleichsuntersuchung der 34 OECD-Mitgliedsländer. Dennoch ist auch Deutschland in einigen Bereichen noch weit von einem nachhaltigen Leben, nachhaltigem Wirtschaften und einem nachhaltigen Umgang mit den natürlichen Ressourcen entfernt. Der hat die Bundesregierung ihre Nachhaltigkeitsstrategie 2017 umfassend weiterentwickelt und an den 17 sogenannten Sustainable Development Goals der Vereinten Nationen ausgerichtet. Die neue Strategie sieht 3 Ebenen vor: Maßnahmen mit Wirkung in Deutschland, Maßnahmen durch Deutschland mit weltweiten Auswirkungen und die direkt Unterstützung anderer Länder durch bilaterale Zusammenarbeit. Hier ist die Liste der Errichtungen, die das meiste Geld erbringen. Wir haben Volkswagen, die größte Unternehmen mit 642.030 Beschäftigte. Und hier ist die Deutsche Bank, die größte Bank mit 97.535 Beschäftigte. Hier ist DAX, die Deutsche Aktienindex. Es ist die wichtigste Börsenindex. Hier ist Hannover, ist der größte Messegelände. Und dies ist Airbus Hamburg, ist der
größter Flugzeugbauer. Dass gesellschaftliche und ökologische Verantwortung zusammengehören, wird auch im Bündnis für nachhaltige Textilien deutlich, dass in beiderlei Hinsicht Verbesserungen für die Beschäftigten in der Textil- und Bekleidungsindustrie erreichen will. 150 deutsche Textilhersteller haben sich der 2014 gegründeten Initiative des Bundesministeriums für wirtschaftliche Entwicklung und Zusammenarbeit angeschlossen. Die Mitglieder decken rund 50% des deutschen Textilmarktes ab. Erklärtes Ziel sind 75%. Seit den tödlichen Unfällen in den Textilfabriken in Bangladesch und Pakistan wurden schon erhebliche Verbesserungen für alle Beteiligten umgesetzt. Die Wirtschaft befindet sich mitten in der vierten industriellen Revolution. Durch das Internet getrieben wachsen in einem digitalen Transformationsprozess real und virtuelle Welt zu einem Internet der Dinge zusammen. Die Digitalisierung stellt für Industrie und Dienstleistungswirtschaft eine historische Zäsur dar. Unter dem Oberbegriff Industrie 4.0 werden Lösungen, Prozesse und Technologien zusammengefasst, die einen hohen Einsatz von IT und einen intensiven Vernetzungsgrad der Systeme in den Fabriken beschreiben. Viele deutsche Unternehmen setzen auf Industrie 4.0, mit der speziell die Digitalisierung der fertiggestellten Technik und der Logistik vorgetrieben wird. 714. Was ist diese Nummer? Es ist die Internet-Dienstanbieter und andere Organisationen sind am DE6 angebunden. Der Internetknoten in Frankfurt am Main ist gemessen am Datendurchsatz der größte der Welt. 2017 erreichte dieser Wert erstmals die Marke von 6 Terabit pro Sekunde. D6 unterhält neben dem Standort Frankfurt weitere Internetknoten in Europa, dem Nahen Osten, Nordamerika und Indien. Deutschland soll zum Leiterbieten für die Industrie 4.0 und zum digitalen Wachstumsland Nummer 1 in Europa werden. Studien schätzen in positiven Arien ein zusätzliches Wachstumspotenzial durch Industrie 4.0 zwischen 200 und 425 Milliarden Euro bis 2025. Dem Information- und Telekommunikationssektor als Koordinationstechnologie kommt dabei eine Schlüsselrolle zu. Der Ausbau der digitalen Infrastruktur gilt als eine der wichtigsten Aufgaben bei der Digitalisierung. Ziel ist ein flächendeckender
Ausbau mit Gigabit-Netzen. Bis zum Jahre 2025 sollen Glasfaseranschlüsse in jeder Region, in jeder Gemeinde möglichst direkt bis zum Hause gelegt sein. Dafür ist eine gemeinsame Kraftverteilung von Telekommunikationsanbietern und Stadt erforderlich. Die Bundesregierung stellt dafür in dieser Legislaturperiode bis zu 2 Milliarden Euro zur Verfügung. Eine Schlüsselrolle auf dem Weg zum Digitalland fällt der kommenden Mobilfunkgeneration 5G zu. Bis 2020 werden allein in Deutschland und 770 Millionen Geräte vernetzt sein, neben Smartphone und Tablet auch Fahrzeug, Haushaltsgerät und Industriemaschinen. Das stellt hohe Anforderungen vor allem an die mobilen Verbindungen. Die Bundesregierung will Deutschland zum Leitmarkt für 5G entwickeln. In 5 Regionen soll die Technologie getestet werden, um die Entwicklung zu beschleunigen und eine flächendeckende, lückenlose Versorgung sicherzustellen. Der kommerzielle Start wird aber 2020 erwartet. In dieser Abbildung sehen wir, dass die Eurozone den größten deutschen Markt darstellt und an der Spitze in die am meisten exportierten Waren. Ich werde jetzt über ein Produkt sprechen, das so viel in die ganze Welt exportiert wurde, dass es heute einen Mangel an Lagerbeständen gibt. Hier ist die PlayStation 5. Käufer haben diese Konsole im September vorbestellt. Die Veröffentlichung fand am 19. November statt. Am Tag der Veröffentlichung, als die Website der Verkäufer geschlossen waren, gab es an diesem Tag viele Verbindungen. Der Preis für diese Konsole beträgt 500 Euro und trotz eines attraktiven Preises gab es viel Verkauf. Sony hat eine neue Manufaktur auf den Markt gebracht. Neue werden im Dezember kommen. Die Leute haben dieses Produkt nur gekauft, um es zum doppelten Preis weiter zu verkaufen. Und jetzt zeige ich Ihnen die Startanzeige für dieses Produkt. Entdecken. Das ist unsere Bestimmung. Wir wollen sehen, was noch nie gesehen wurde. Hören, was noch nie gehört wurde. Fühlen, was noch nie zuvor gefühlt wurde. Wir sind alle Entdecker. Und neue Welten warten auf uns. PlayStation. Was ich von diesem Video gehalten habe, dieses Produkt treibt uns zum Reisen an. Mit dem Kauf dieses Produkt entdecken wir die nächste Konsolgeneration. Es hat auch ein ziemlich futuristisches Design. Und jetzt, ich spreche über attraktive Arbeitsmarkt, ist die letzte Zeile. Die geringe Jugendlosigkeit hat international den Blick auf die erfolgreiche Dual-Berufsausbildung gelenkt, die sich von der rein klassischen Ausbildung unterscheidet.
die in den meisten Ländern den Einstieg in das Berufsleben darstellt. Etwa die Hälfte der Jugendlichen in Deutschland erlernen nach der Schule einer der 350 staatlich anerkannten Ausbildungsberufe im dualen System. Die Bundesregierung strebt die Vollbeschäftigung an. Angesichts des demografischen Wandels ist allerdings auch die Sicherung der Fachkräftebasis eine der vordringlichsten Aufgaben. Ein zentrales Projekt hinsichtlich der Öffnung des Arbeitsmarktes ist Make in Germany, ein mehrsprachiges Interportal für internationale Fachkräfte. Es sind vermehrt Zuwanderungen interessiert. Make it in Germany, das offizielle Online-Port für internationale Fachkräfte, begleitet Zuwanderungen interessant vor der Einreise bis zur Jobsuche. Experten beraten auch individuell über Visa, Berufsanerkennung und das Leben in Deutschland per E-Mail, Hotline oder Chat. Außerdem informiert das Portal über die Vorteile einer Ausbildung oder eines Studiums in Deutschland auf Deutsch, Englisch, Französisch und Spanisch. Und dann wir sehen ein Video über Make it in Germany funktionieren. Wie finde ich einen Job in Deutschland? Die deutsche Wirtschaft brummt und benötigt deshalb auch internationale Fachkräfte. Besonders gefragt sind Fachkräfte in technischen Berufen und in Gesundheitsberufen. Mit den passenden beruflichen und sprachlichen Qualifikationen haben Sie daher gute Chancen, in Deutschland einen Job zu finden. Wir zeigen Ihnen, wie. Zunächst sollten Sie prüfen, ob Sie in Deutschland arbeiten können und ob Sie für die Einreise ein Visum benötigen. Für manche Berufe ist es notwendig, Ihren Hochschul- oder Berufsabschluss anerkennen zu lassen. Detaillierte Informationen zu den Themen Visum, Anerkennung und Deutschlernen finden Sie auf dem Willkommensportal Make it in Germany. Wie können Sie nun die Jobsuche beginnen? Wir empfehlen Ihnen die Jobbörse auf Make it in Germany. Dort können Sie Stellenangebote nach Beruf und Region filtern. Sie können auch einen Job-Newsletter abonnieren. Auch private Vermittler oder Jobbörsen unterstützen Sie bei der Stellensuche. Für die Jobsuche können Sie auch nach Deutschland reisen. Je nachdem, aus welchem Land Sie kommen, brauchen Sie dafür ein spezielles Visum. Weitere Informationen zu Visum, Anerkennung, Jobsuche, Umzug und Einleben in Deutschland bietet Ihnen die Hotline Arbeiten und Leben in Deutschland. Sie können Ihre Fragen auf Deutsch und Englisch stellen. Wenn Sie eine interessante Stelle gefunden haben, bewerben Sie sich. Üblicherweise besteht eine Bewerbung in Deutschland aus einem Anschreiben, einem Lebenslauf und Zeugnissen. Im Anschreiben erklären Sie, warum Sie gerne in dem Unternehmen arbeiten wollen und warum Sie die richtige Fachkraft für den Job sind. Zahlreiche Beispiele finden Sie, wenn Sie im Internet nach Anschreiben, Bewerbung, Muster suchen. Der Lebenslauf enthält in tabellarischer Form die wichtigsten Fakten zu Ihrer Ausbildung, Berufserfahrung und Fähigkeiten. In Deutschland ist es auch üblich, dass Sie Informationen wie Alter und Familienstand hineinschreiben. Wenn das Unternehmen eine Bewerbung auf Deutsch wünscht, können Sie wichtige Dokumente wie Zeugnisse übersetzen lassen. Das kann wichtig sein, damit Arbeitgeber Ihre Leistungen und Fähigkeiten einschätzen und vergleichen können. Bei manchen Firmen können Sie sich aber auch auf Englisch bewerben. Wenn das Unternehmen Ihre Bewerbung interessant findet, werden Sie zu einem Vorstellungsgespräch eingeladen. Das Unternehmen kennt Ihren Lebenslauf, Ihr Anschreiben und Ihre Zeugnisse und wird Ihnen dazu Fragen stellen. Und auch Ihre Gehaltsvorstellung kann ein Gesprächsthema sein. Allzu privat dürfen die Fragen aber nicht sein. Welche Religionszugehörigkeit Sie haben oder ob Sie Kinder wollen, müssen Sie dem Unternehmen zum Beispiel nicht sagen.
Umgekehrt können Sie Fragen zu dem Unternehmen und zu dem Jobangebot stellen. Manche Unternehmen unterstützen Sie und Ihre Familie gerne beim Umzug nach Deutschland und bei Behördenbesuchen. Auch danach können Sie sich im Gespräch erkundigen. Wir wünschen Ihnen viel Erfolg. Mehr zum Thema Jobsuche in Deutschland unter makeitingermany.com. In Bezug auf die Bekämpfung der Epidemie ist Deutschland das europäische Land, das am besten zurechtgekommen ist. Sie hat weniger Fälle des Virus als in Frankreich. Sie testet regelmäßig die Bevölkerung und sie hat mehr Krankenhaus. Sie hat auch wieder Belohnungsbetten für französische Patienten. Hier ist die Entwicklung der Epidemie in Deutschland. Wir können sehen, dass die zweite Welle schlimmer ist als die erste. Und dann ist die Toppe auf die Epidemie. Dort haben wir das BIP Deutschland zwischen 2006 und 2019. Prognosen deuten auf einen starken Rückgang im Jahre 2020 und einen Anstieg danach hin. In Bezug auf die Innovationen der Zukunft. Sie können Körperverbesserungen, Teleportation oder Zeitreisen durchführen. Wer würde nicht von Zeitreisen träumen? Wir haben auch das Aussehen des automatischen Autos. Der Fahrer kann tun, was er will. Er wird nicht die Möglichkeit, lange Reisen haben. Für das Fahren in der Stadt wäre es besser, wenn er fahren würde. Hier sehen wir Verbesserungen mit einem Lenkrad und verstaubbaren Rädern. Wegbeschreibung zu den Fahrern an der Frontscheibe. Ich werde meine Präsentation mit einem Beispiel eines Spiels über die Zukunft beenden. Ich werde Ihnen die verschiedenen Versionen der Konsolen vorstellen. Die Spiele an der Spitze sind eine Reihe von Mensch- und Maschinenspielen der Zukunft. In den Jahren 1994 bis 2005 haben wir 103 Millionen Maschinen verkauft. Dann haben wir in den Jahren 2000 bis 2012 156 Millionen Maschinen verkauft. In den Jahren 2006 bis 2017 haben wir 87 Millionen Maschinen verkauft. Dann haben wir in den Jahren 2013 bis 2020 110 Millionen Maschinen verkauft. Für die PS5 werden an einem Tag 3 Millionen Maschinen verkauft. Und zum Schluss hier eine Anzeige für eines der zukünftigen Spiele von dieser Folie. Früher wusste ich, wie die Zukunft aussehen würde. Das war vor der Spaltung der Welt. Alles hat sich geändert. Mich eingeschlossen.
Agent Jensen, bekomme ich ein Problem mit Ihnen? Nein, Sir. Dazu besteht keine Veranlassung. Sie machten mich zu dem, was ich bin. Eine Hightech-Waffe. Und jetzt stecken Sie Menschen wie mich in einen Käfig. Um die Elite zu jagen, die in den Schatten heranwächst, reicht ein Mann nicht aus. Sie werden doch jetzt nicht sentimental, Techno. Oder? Naja, falls doch, MacReady, werden Sie es nicht kommen sehen. Man braucht eine Waffe. Eine Waffe, die bereit ist zu glauben, dass eine bessere Zukunft möglich ist. Falls ich lang genug überlebe, um sie zu sehen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.